Als nächstes möchten wir euch gerne einen Text vorstellen, der in einer sehr kreativen Phase im Unterricht bei Frau Tschurtschenthaler entstanden ist. Dieser Text ist geschrieben von uns und vielleicht auch für uns alle. Und ja, in diesem Text finden vom stolzen Europäer über Europa und der Stier bis hin zur ernüchternden Wahrheit alles seinen Platz. Und ja, wir wünschen euch gute Unterhaltung. Das ist Europa, mein Europa. Und du liebst es. Würdest du zum Lieben nur nicht Bedingungen setzen, nur nicht nehmen, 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 ohne zu geben. Du liebst, was Europa dir gibt. Die Sicherheit, den Luxus. Und du schwenkst die Fahne voller Stolz. Denn du liebst doch Europa. Doch wie schnell sinkt sie herab und wie schnell verziehst du doch das Gesicht. Wenn es, was du willst, nicht mehr gibt, wenn der Vibe einfach nicht mehr stimmt. Name? Europa. Alter? Sowas fragt man doch nicht. 250 Millionen Jahre. Hobbys? Flächig in der Sonne liegen. 0,0 km entfernt. In deiner Nähe. Doch gib Acht, denn ein Bild kann täuschen und Taten sagen nun mal mehr als Worte. So swipe nach links, bevor sie dich täuscht wie so viele. Einfach catfischt und dir dann dein Herz bricht. Doch sie wird es dir sowieso brechen, denn das Europa, das du kennst, das wird es bald nicht mehr geben. Denn dein Streben nach Macht, nach Geld, nach Ruhm, das führt dich in den Ruin. C'est l'Europe, mon Europe. Mais je ne vois pas du tout l'Europe. Qu'est-ce que c'est que ce mauvais air? On peut à peine voir la main devant les yeux à cause de la pollution. Et encore moins la forêt qui de toute façon ne tient plus debout. This is Europe, my Europe. Oh Europe, you most beautiful, precious thing in existence. You, my sunshine, my moon, my stars, my water to revive me, my air to breathe, my branch to my leaf, my dream and believe. Oh, golden girl, oh, you sweet golden child, come, sit on my back, for my boredom is driving me insane. Let me take you to places, take you somewhere you've never been, let me take you without further thoughts about permission, yes or no, let me take you. Hit me, slap me, choke me, bite me, said no one ever, and especially not Europe, but I swear to God, one day she will bite and she will choke the last bit of hate out of you for all the people you threatened to drown in it, cause you wanted to call them different, call them Feministenfatze. Fratscho. Fratscho, but still stay silent when they drown in pain, sorrow, or 40 meters from shore. This Europe is not Europe as it used to. This is Europa. Mein Europa. Und nicht dein Europa, weil wenn es mein Europa war, dann war es besser. Wenn es mein Europa war, dann war das jetzt nicht so, sondern anders, einfach nur was Besonderes. Und überhaupt hätte sich schon von Anfang an nicht zur Katastrophe entwickelt, wie es halt jetzt ist, nicht? Weil es halt meins war und nicht deins. Weil in mein Europa bleibt der Borkenkäfer bei eigenen Diät. Da fuck beim Speck daheim. Und der Wolf ist Vegetarier. Und ich sag's da. Und du wirst da merken, in mein Europa ist's besser, weil es meine Bahn sein, meine Blirmeln, meine Häuser, mein Wasser und meine Luft. Aber du, wenn's noch nicht besser ist oder der Bär dächt nicht daheim bleibt, na, ist halt nicht meine Schuld. Questa è l'Europa. La nostra Europa. Brava. Bravo. Bravissimi. Questa è la nostra Europa e guardate cosa ne abbiamo fatto. Alia iacta est. Il dado è tratto. E cade sulla tavola. E cade. E cade. E cade. E si frantuma in mille pezzi. E anche noi cadremo. E l'Europa cadrà. Niente più. Niente più divertimento. O forse il divertimento è appena cominciato. Perché questa Europa è davvero uno scherzo.
Sta davvero ridendo a crepapelle. Ich lach mich tot.